Okay, die Damen und Herren, it's Fight Night. Und jetzt muss ich zu Sanchez. Ja, pass auf, da bin ich rausgekrochen. Da haben wir wieder mal die Wichsen-Girls. Die haben wir schon kennengelernt. Im Wichsen-Club. Pass auf, eine Keycard. Da haben wir Gesellschaft. Oh. Eine ganze Menge. Ja, Mann, was wird denn geboten? Das kann doch nicht wahr sein. Okay, was ist jetzt schon wieder? Ein Backstage-Pass. Ich hatte ihn doch gerade noch. An die Tür klopfen. Ich weiß, dass ich ihn Das kenn ich. Klopf, klopf, ich bin's. Da ist man. Schon bereit? Den ganzen Abend durch die Menge drücken und drängen. Ah, verdammt noch. Das ist sowas von nervig. Okay. Ganz abgesehen davon, dass sie einem das Ding vom Gehalt abziehen. Sagen Sie dieser Primadonna, er soll seinen Arsch in Bewegung setzen, okay? Die Leute werden unten. Echt? Na toll. Scheiße, eine darf nix. Super. Komm schon, helft mir suchen, okay? Das bedeutet, mir fehlt irgendwas. Hilft mir bitte jemand? Der Patriot. Oh Gott, wer kommt denn da her? Scheiße. Sie schwärmen aus. Wie die Fliegen. So, das ist der Patriot, der Wrestler. Ruhe. Halt den Mund und konzentrier dich. Pass auf, Metallrohr. Da hinten stehen sie, gell? Moment mal. Betty hat angerufen. Vielleicht habe ich sie da verloren. Scheiße. Der sucht da rum. Trifft dich schlecht. Hey, was suchen wir noch mal? Pass. Ah, alles klar. Ich sag's dir, es ist immer da, wo man als Letztes sucht. Ah, hab ihn! Echt? Ah, war nur ein kleiner Spaß. Hä? Aha. Pass auf, der gute Mann rennt da hinten, gell? Scheiße, ich glaub, so schnell bin ich nicht. Oder? Schraubenzieher, mein Geschickter. Punch, Punch, Punch. Ruhe. Halt den Mund und konzentrier dich. So, wie schaut denn du aus? Da hätt ma eine kantige. Für was war's keiner? Aber ich vermute mal, ich muss da rein, gell? Zu diesem Patrioten. Denk nach, verdammt. Was hab ich sonst noch gemacht? Mir die Schuhe gebunden. Ja, Mann, was haben wir da? Pass auf, der Strom ist aus. Was sagt er denn? Ich krieg das hin. Wäre ja nicht das erste Mal. Aha. Der fühlt sich schon mal angesprochen. Mann. Pass auf, nemm ma mit. Den Typen kann ich brauchen. Pass auf, dann leihen wir mal die Klamotten aus. Wird das? Ein schicker Jogginganzug. Kann ja jeder brauchen. Komm schon. Siehst du, du kleines Mistding. Warum passiert mir sowas ständig? Mustang, kann ich sie behalten. Meine Silberballer. Wenn du so weitermachst, macht Sanchez dich fertig. Du musst hochzielen. Triff ihn hart und schnell. Komm schon. Schlag ihm ins Gesicht. Das ist seine größte Schwachstelle. Bumm. Radio benutzen. Ein Teddy, brauch ich den Teddy? Jetzt hab ich ihn zumindest, gell? Für was war's gewonne? Eine Keycard, wo liegt denn die? Da drin? Geil. Pass auf. Der hängt da rum. Und da hätt mer, sind die Beweise. Ist das? Ja! Nein. Ja, was sucht denn ihr da, hä? Am Müll. Na klasse. Einfach klasse. Oh Gott. Wobei, ich hab nix gesehen. Ja, Buam, der mir zu nah gekommen. Mag ich nicht. Und der da? Geht der da um? Nicht, oder? Lass ihn liegen. Wobei, die Knarre, hä? Scheiße. Ich hab null Plan, wo ich hin muss, gell? Jetzt werd ich allerdings, wart einmal, schleich mal zurück. Ich hab nämlich die Keycard. Mann, der Typ sieht genauso aus wie ich vor 15 Jahren. Krass. Sollte sich auch ein Toupet Die perfekte Tarnung. So, wie schaut du aus? Feindliches Gebiet. Aha. Das heißt, da darf ich mich normalerweise nicht aufhalten. Klettern. Aha, der Schleichweg. Was sollte ich denn machen, Boss? Das Mädchen zum Kampf mitnehmen? Absagen? Wir haben hier jede Menge zahlende Kundschaft. Ich beschütze nur Ihre Investition. Keine Sorge, Sheriff Skerky hat sie in seiner Zelle im Keller. Ohne seine Erlaubnis kommt da niemand rein oder raus. Ich hole sie sofort nach dem Kampf wieder ab. Alles klar. Ja, ich tät mal sagen, das ist Fleischberg Sanchez. Den such ich. Wir haben heute einen tollen Hauptkampf für euch. Unser geliebter Lokalmatador. Wie schaut denn aus? Die Luft rein, oder? Sanchez. Er tritt gegen den Mann aus der Großstadt an, den Patrioten. Ach so, mal. Da was los. Okay, Buam, herin bin ich. Sanchez eliminieren. Und hier ist er. Ja, der Cowboy. Der Patriot. Das ist toll. Hallöchen. Habe die Ehre. Oh, tut mir leid, ich hab Sie mit jemandem verwechselt. Ja, pass auf, ich schau mich noch. Den Kampf beginnen! Geil, schön. Eine Riesenarena. Pass auf. Wie tun wir den eliminieren? Ich glaub, da einsteigen ist die schlechteste Idee. Hey, was geht? Pass auf, die Schnapsbar. Da könnte man hinten reingehen, aber ist, glaub ich, nicht so gut. So, wie schaut da aus? geht's? Ja, widder ossi. Nicky. Zumindest weiß ich schon mal, wo der Ausgang is. Du, sag einmal, wie geht denn do uffie? Pass uff, do hinten war der Treppen. War jetzt schon ziemlich schräg. Freunde, ich komme. Geschwind. Pass uff. Do daat's hinter geh. Weiß gar net, der mehr singen oder schreit er? Ja, Keycard. Hammer. Serienmäßig alles dabei. Oh, die Waffenkammer. Ja, pass uff, der gute Mann. Ich glaub, den muss ich ausnocken. Damit er keine Probleme macht. Pass uff, der do draußen, sieht der do einer? Net, oder? Bei der Sprengstoff. Nimm mit. Nein, brauch ich. Jesus, alter Christus. Hier liegt ein Toter. Ich sehe mir das mal an. Bitte dranbleiben. Was sagt er? Ein Toter? Oh Gott, das is aa noch. Scheiße, der hat's gerochen. Das hat er gesehen. Von da hinten. Wobei, scheiß drauf. Versuchen Sie sich an mich anzuschleichen? Ja, pass uff, wie schaut denn do aus? Was soll das denn werden? Mal ehrlich. Hat er mich gesehen? Net, oder? Kann ich da was machen? Net, oder? Ich könnte nach unten ballern, aber ich hab nix. Zumindest nix für die Ferne. Hey, Sie da! Stehen Sie auf! Sorry. Bei denen ist Schleichen verboten. Ja, pass auf, eine Flasche. Ja, aber der da, hä? Der steht ein bissel blöd. Oh, hallo. Wie geht's Ihnen? War das gesehen? Nee, oder? Blind wie ein Maulwurf. Oh, aber sieh doch, hä? Drei an der Zahl. Is besser, wenn ein paar gängen. Ja, Kumpel, Schluss mit der Raucherpause. Hab ich aber immer noch den einen, gell? Scheiße. Stellt sich grad die Frage, bin ich so schnell? Na Mann, nur mit. Bevor es auffallt. Pass auf, den tun wir da zwischenparken. Da liegt er ganz gut. Scheiße. Der nächste Kollege. Hey, hier. Der Sonnenbrenn. Der macht einmal den Verschwindebus. Na ja, ich sag einmal, das sind so ganz gute Minos, gell? Aber drauf geschissen. Wenn du die Lizenz zum Töten hast, dann darfst du das. Scheiße, geh doch. Oh Gott, hat die Bombe gezündet? Kann das sein? Geil, schön. Dort wurden Socken gehaut. Ja, pass auf, das Lichtgerüst fallen lassen. Das mein ich, war der sichere Tod, oder? Doch, sicher. So, mal. Hier hat es irgendeinen Unfall gegeben. Wir sehen das. Ja, jetzt hat er den Schlunge, aber jetzt, Mann, bricht die Panik aus da unten. Stellt sich mir grad die Frage, suchen die noch mir? Da herum? Nicht, oder? Gott, was für eine Sauerei. Zumindest suchen noch nicht. Kennt aber noch immer. Das ist schrecklich. Einfach schrecklich. Pass auf, die Umkleide. Also, ich glaub, da sind wir richtig. Da fall ich nimmer so auf. Oh. Verzweifelter Trainer. Wo habe ich den Kerl nur schon mal gesehen? Ich bin sicher, dass ich ihn schon mal gesehen habe. Weg, Idiot! Das Ja, so, was ist denn da los? Alle ausgeflogen. Wie geht's? Ja, Mann, hab schon bessere Zeiten gehabt. Pass auf, er ist ein bisschen nervös. Ich miss ja grad noch. Scheiße, wo bin ich nobbekommen? Da is der Dodige. Wart emal. Wo waren die Treppen? Ah, hier doch, ha? Der hat sich verirrt. Pass auf, Exit. Ich glaub, wir haben's, oder? Und dann seht ihr schon, sie beten. Pass auf, Sanchez, seht ihr, da liegt er. Okay, Entwarnung. Begraben vom Lichtgerüst. Was hier läuft, aber behaltet eure Waffen in der Hand. Ja gut, raus da. Okay, Leut. Mit Stil haben wir Sanchez erledigt. Aloha und willkommen im Waikiki Inn. Möchten Sie sich einchecken, Sir? Ben Franklin. Oh, ich gehe vor, Sir. Und ein kleines Frühstück gibt's von 7 bis 9 in der Tiki Lounge. Happy Hour ist von 5 bis 8 in der Tiki Lounge. Es gibt Mai Tai und Piña Colada zum halben. Geht es auch weniger festlich? Möchten Sie etwas trinken, Mister Franklin? Ich würde sagen, ein Whisky. Ja, Sir. Geh mit Gott, verdammter Wichser.